getroffen. Klick Das da falsch. Wie geil du das ist! Wir liegen gerade da. Hey, renn nicht an mir vorbei. Schon am Aufnehmen? Ja. Okay, nice. Da geht ja rüber ab, ey. Ja, Dann sind probiere ich mal, was die SAU kann, oder? zu übernehmen, oder? Ganz hinten bei der Barriere hat es einen. Okay, stimmt. Lol, tot. Spaß 12. Wo? Wo? Nope. Wo? Ja, irgendwo da. Ich weiß nicht. Nice. Gut, dann sehe ich nichts mehr. Spawn mal als Medic. Ah, schon zu spät. So ein Wichser, ey. So, jetzt werden ihr mal Panzer in die Luft gejagt, wenn er mal wird stehen bleiben, Gott verdammt, und ich nicht wird beschossen werden. Ja, komm, ey. Also Medic, hä? Gut, nein, bin ich schon down. Ich bin jetzt als Medic spawn. Aufpassen, ich höre hier eine Missgeburt in der Nähe. Warte, Jan, Jan. So, jetzt M95 Magnum Munition. Da rechts hat es irgendwo einen. Wo ist einer? Rechts. Da rechts, das ist links, Mann! Also, schau, Scheisse, wenn du vorwärts schaust, so ungefähr auf der rechten Seite. Lauf du ja da rechts, lauf nach links. Also schau, wenn ich die eine Richtung schaue, ist er rechts und wenn ich die andere schaue, ist links. Ah! Ich hilf Ich wo bin ich kann. tot. That's genius. Vorsicht, in dem Haus bei irgendeinem Punkt ist eine Missgeburt drin. Die nächste unglaublich genaue Angabe. Ist mir gerade aufgefallen. Links. Der hat Ansage. Ja, nein. Also, das ganze Squad quer verstreut über der Map links. Ist da hinter dir. Im Haus oben. Oberste Fenster dort. Ja, ich sehe nichts, wenn du dort drauf sprayst. Wo die Flagge weht, Ja, Suppression Fire, oder? Geht einfach ein Teammate vor mir rum, hat sich selbst eliminiert. What the fuck? Die Luft angehalten, bis er gestorben ist. Achtung, schnell. Könnt ihr kurz ein bisschen auf die Seite gehen? Ich habe ein Medikit. Jackie? Ja, gang. Du verreckst, wenn du dort stehst. Nein, Nein! ich verrecke nicht. Wo? Sicher schon verreckst. Nein. Hier ist C4. Wo? Oh shit! Hab gar nicht gesehen. Nicht so lange Papi, überlegt. verrecke nicht. Sprengt. Oh, ich bin runtergefallen. Laufst raus, ja, ich bin runtergefallen. Du läutest mir so an, gell, der Anruf kommt auf mein Handy. Meine Mutter so, ist es jetzt der Michi, der will wissen, ob du am Gamen bist oder nicht? Gut, bin ich da schon bekannt, oder? Klar, oder? Da hat einen Panzer auf der Street. Ja, mach, Keine andere abgefuckte Missgeburt, die immer so oft mit mir zockt. Mach ihn weg! Ich mit dem M23 einmal. Ja, ich habe kein C4 mehr, wenn bei mir mal wird... Ich habe Munition. Sturm, ja, der kommt doch. Ja, haben sie auch nicht geworfen, aber ich weiß nicht, wo du bist. Der Mörser genau über mich. Er ist 2 Kilometer weit von dir weg. Ja, ich hab Munition. Für Munition am Boden. Klick Das drauf. ist falsch. Wie geil du das ist! Wir liegen gerade da. Hey, renn nicht an mir vorbei. Schon am Aufnehmen? Ja. Okay, Ja, nice. witzig jetzt, gell. Zuerst mal Wie springt geil der da hängt! So. Nein! Ah, du musst! Oh, da ist unser Auto. Oh. Oh ja. Ah, Panzer, komm schnell, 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 komm, komm! Das wird so gut funktionieren. Ja, das sieht so geil aus! Du bist mir gerade so vorne, wie durch die Windschild. Ja, ich bin tot. Oh, ich bin tot. Lol, nein, Also, sorry. guck immer noch in dem scheiß Haus. Das Ich habe ehrlich. dort eine Granate und zwei von diesen fucking Ja, Granaten auf Dinge reingeschossen. Ich bin der Jan, ich spawn Mal jetzt. eine Wand hinten dran. Oh, warte, den hol ich mir jetzt. Wo, was? Oh. Der Panzer? Panzer Ja, ist leer. Ich hätte ihm eine Granate an den Kopf werfen, weißt du? Ist jetzt mein Panzer, schön. Jetzt haben wir hier einen Sturmsoldat, einen Medic und einen Panzer Sniper. hocken. Jetzt müssen wir noch etwas hinbringen da. Ja. Ah gut, das sind alle down, oder? Ja. Gut, folge ich Ihnen da, oder? To death. To Aber death. nur in Game. Ja, sonst kannst du mir am Arsch lecken. Im Real Life. Zum kurz erklären, wir haben OL gehabt, Tim und ich in der Gruppe, oder? Er ist ja so ein hure Tier, geht rudern, oder, jeden Scheißtag. Irgendwie nach einer halben Stunde. Abdecken. Ich bin am Sterben gewesen, die Lunge fast am Rauskotzen und er säckelt einfach davon. So die letzten zwei Posten. Er so am Sterben gewesen, geht auch. Lol, Ja, wieso deine hat Haus hat Missgeburten. Ja, Nur mal etwa so drei. schnell, weil oh, ich bin tot. Du gehst zurück zum Fischer, ich habe noch die letzten zwei Posten selber. Dann kommt so, ja, ich Michi, geben wir doch ein bisschen abgezogen. Du mir Fresse in dem Scheiß. Ja, super, überfahr mir ruhig, ist kein Problem. Kinder sind's. Warte, komm, ich reviven. Oh ja, ich bin der, der so flach ist, Mann. Ja, ich bin gerade von mit Wie eine Panzer Bombe. überfahren worden, sorry. Vom Ich glaube, da Panzer. hilft Defi nicht mehr. Was macht der Tim jetzt? Erstmal ins Haus fahren. Zuerst mal einsteigen. Das geht jetzt wieder episch. LOL. Ja, sieht episch aus. Ey, schau mal, da unten am Berg hat's einen Behinderten. Wo? Dort bei diesen Haken. Lol. Ey, rechts von dir irgendwo hockt einer mit dem MG3 an. Oh ja, schau, Missgeburt. Ja, schau. So ein echter Krieg. Der, der auf mich geschossen hat, habe ich's gesehen. Nehmen wir den Heli. Ich glaube, der hebt nicht mehr so viel aus. Ich fliege mal einfach, wenn jemand Ja, fragt. hockt drin, weißt du? Ich glaube, ist keine gute Idee. Scheiße. Ja. Ich habe den Arschloch in die Eier geschossen. Alter! Da ist GOL am Boden. Ich bin gar nicht Sniper. Sag's jetzt mal so richtig Sturmsoldat. Schiff Der Heli. Wir Geben werden, wir mein Kit wir wieder werden vom zurück. Heli gefickt. Ja. So ein echter Komm, ey. Krieg. Es ist alles am Umschreien, Achtung Heli! Und da kommt Ein dieser, Arschloch ist da abgesprungen. kommt einer, so geben mir meine Waffe. Achtung, es sind mindestens vier Arschlöcher abgesprungen. Ich habe Huren entschärft. Arschloch, hat einfach mein Kit genommen. Ja. Da ist jetzt einer verreckt. Hoffentlich hat er. Ja! Alter, ich kann fest. Alter, der kann ja nichts. Der hat nicht mal einen Scope getroffen. Zieh dir das rein, Mann. Wahrscheinlich hast du meine aufgelesen. Ja, sicher habe ich deine Eine aufgelesen. Standardwaffe, weil ich nicht mehr habe. Gang mal da weg, wir werden vom Heli penetriert. Ja gut, das geht auch, oder? Spaß 12 und Okay, dann hast du die von MG, der Missgeburt. Carl Gustav. Ich habe die Missgeburt verschnackt. Ich komme, Tim. Ich bin down. Lol. Ich komme, Tim. Ah, ich bin down. Jungs, chillet. Oh, wie viel da rumhocken. Ja, ich bin down. Achtung, jetzt können sie zünden, ich bin down. Nein, ich kann nicht. Jetzt könnt ihr zünden, ich bin down, ich bin der Einzige, der das verhindern kann. Ja. Ich habe keine Hände. LOL! Nicht im Ernst jetzt, oder? Ich habe beide gefickt, gang entschärfen. Helfen auch Ich kann mit. entschärfen. Ich komme mit meinem. Oh. Oh. Nein! Nein! Ich komme. 64! Der Noob mit meinem schweren MG. Ah, ich bin tot. Ich spawn beim Jan tot! Alter, weißt du, von wo? Alter, ich seh. Bei mir ist der nicht einmal. Weißt du, einer überlebt wieder die Bei ganze mir steht einfach ein Nichts. Ich sehe einfach aus dem Nichts irgendein paar Schüsse zu fliegen, Mann. Ja, dort Ich hab's hinten. nie. Hanne. Jetzt habe ich gesehen, jetzt bist du am Arsch. Du Gesicht im Busch, Mann. Schwör. Schießt erstmal fünfmal daneben. Ja, scheißegal, wie viel Mal dass ich daneben Ich bin der Jan, ich laufe zu Michi vor die Flinte. Ja! Klassiker. Was Team killst du mich? Oh. Tank. Ja! Ich glaube nicht gut. Warte, ich sehe ihn. Machst du mir so Ah, Ja, Kopfschuss hoffentlich. Nein, leider Oh. nicht. Ich glaube, wir werden gerade von einer Drohne hart gefickt. Ja, nein, glaub nicht. Du. Ich muss nicht glauben, ich hab's gespürt. Spüren Sie die Drohne, Mr. Krabs? Warte, ich teabaggen. Gut, Warte, lass- ich teabag. So ein echter Krieg, warte, ich teabag nicht schnell. Wo? Ja, warte schon, ich zeig's dir. Ich renn hier und teabaggen. Sind wieder abgekumpelt. Ja, ich hab den Hanne. Scheiß Wichser verwünscht. Du Missgeburt. Mach mal einen den Heli weg da. Ja, gut. Gut, hat er sich das auch schon angewöhnt? Gut. Der ist lernfähig, oder? Weißt du, wenn ja gut sagst und dann nicht weiter weißt, das ist einfach nochmal. Wie der Schule. So, der hure Punkt, Serial Killer Punkt. Achtung, Missgeburt ist abgesprungen. Ja, zwei, einen habe ich. Wie heißt der? Wie heißt der am MG? Also an der Black Hawk? Jon, easy going, oder? Weiss Punkt nicht. Serial Ich bin nur Punkt da dumm gehalten, Killer. weil er töten. Punkt. Erstmal hammern. Dummer Hurensohn, ey. Ja, das wird so gut kommen, wenn wir alle zusammen in einem Heli hocken. Wir sind alle zusammen in einem Heli. Ich habe Hilfe bei euch. Ich schau da mal zu, vielleicht werdet ihr ja abgesniped oder so. Ich bin jetzt so kreativ wie die. Oh. Ja! Einer geht raus. Müssen wir. Ja, weißt, er läuft erst mal quer über die Map, aber es ist ein Wunder, dass er noch nicht umgebracht wurde. Dem 95 ist doch schalldämpft. Lol, nice! Ich habe das Gefühl, ich habe gerade schon aufgemacht. Er sagt einfach den Weg überlebt. Alter, Ich wieder wo hab ich natürlich. aufgemacht? Zwei Sniper-Schüsse. Nein, läuft's nicht dort rein. Er läuft hier, bringt Nein. einen um, läuft wieder weg. So geil. Alter, noch nie Battlefield 3 gespielt. So macht man da. Nicht der. Ich bin der andere. Da Nein. liegen etwa 7. Nicht der. Nein! Ich hör's immer. Ja, jetzt. Ja, aber als erstes habe ich im Fall auf dich. Ja, so im echten Krieg, weißt du? Nein, nicht der. Ja, das kennst du nicht. Lol, ich werde von hinten beschniebt. Hast du per Zufall Medikits? Lol, wie Ja, geil ist das bitte Ja, gewesen. ja, schon. Ich kann irgendwie schon alles benutzen, obwohl ich's erst. Weißt du, ich schalte alles jetzt noch frei, aber ich kann es schon lange benutzen. Wo bist du? Da hinten? Ja, ich habe schon eins, ist gut. Jetzt bekommst du nichts mehr. Kriegst du nochmal eins. Ja, nützt dir auch nichts, bekommst keine Punkte mehr. Scheißegal. Hilfe! Oh fuck. Ja. Fuck. Nein, ich kann Schlucht haben. In dem Scheißhäuschen dort, wo von so einem Zigeuner gebaut worden ist. Dort hockt einer drin. Weißt du, welches? Ja, genau das. Ich habe ja Smoke Grenades und gar nicht 40 mm, merke ich gerade. Und ich bin down. Kommt einer rauf? Was ich jetzt schon Alter, wie hat der gerade geheissen? SVP Biernot. Was? SVP Biernote? SVP Biernot. Biernote. Ja, der ist erst aus dem anderen Team. Alter, wie überlebst du das da? Bitte schön. Ja, gell? Das weiß ich auch nicht. So geil. Nicht mal wahrscheinlich Anfängerglück oder so. Ich gehe ins A, ich gehe zünden. Ich bin am Zünden. Die Hälfte. Nice. Super. Einer. Dann säckle ich doch direkt mal zum B. Anne. Nice. Unten im Busch, unten im Busch. Ich bin tot. Teamkill, 40 mm. Aber. Wo bist du? Wo liegst Im Ecke. Oh, ich liege du? auf der Wieder was? Stege. Ich liege auf der Stege. So, zum echten Krieg so ein Toter schreit, die einfach ein bisschen an der Stege. Oh, Raus, oh, raus. oh, Nein, nein! Teamkill. Der Attentäter der hat mich vorhin schon zweimal. Ich komm nicht durch. Hey, machen wir beide panisch. Ja, ich panisch. Du musst ah, ja, Wow. ausruhen. Jetzt hat er einfach zwei von drei Ja, panisch. oder? Granate kills. Zwei. Ist nur ein Double Kill gewesen, sorry. So les. Hauptsache einer ist hässlich. Bin ich der Fahrer? Alter, willst du jetzt Ja, so verarschen? etwas Bist du jetzt versterben. vor mir dort reingekommen? Das weiß ich doch nicht. Bist du bei mir gespawnt? Ja. Willst du dich verarschen? Ich bin die Heli. Ich glaube, ich habe den falschen Weg gemacht. Ich glaube, falsch Ich habe abgebogen. immediately E gedrückt und ich finde mich einfach am MG wieder. Und das ist Fahrer. Erstmal ein bisschen Waldrodung betreiben da. Du, da schau, die sind gerade im Panzer ganz böse an. Wenn reparierst du nie mit dem Gustav? So in Nein. real life. Ja, ist easy, ist da ruhig von unserem Spawn. Ey, steig mal, ich spawn mal schnell jemand bei uns am Spawn und geht im Panzer. Jetzt kommen zwei Missgeburten der Herzlatsch, ich glaube, die wenden. Wir sind beide gerade am Leben. Also irgendwo anders. Egal, ich bin eingestiegen. The Call of the Mountain. Ist aber ein geiles Lied, ey. Ja, finde ich auch. Aber es sind geilere. Ich finde nicht. Das ist halt das einzige Radiotaugliche, was sie haben. Warum? Ja, was Ja, ist, weil was sie ist der andere singt und der schreit ja, rum, oder? eben, ja. Bei dem vom anderen Album haben sie auch nur Dings gespielt, Die haben wie unseren heisst's? Panzer genommen. Fuck, A Rose for Epona. Fuck, A Rose for Epona kenne ich nicht. Jungs. Jungs, die Missgeburt haben unseren Panzer geklaut am Spawn. Denkst du einfach das Fuck weg, aber A Rose for Epona. Erstmal den Panzer gefickt. Die Missgeburten. Ja, wir sind da am A hinten. Ja, schau mal, ein Panzer ist gespawnt, das ist praktisch. Schon? Mhm. Wo bist du? Oh. Jetzt muss ich es noch finden. Hey, Ja, wieso habe ich jetzt wieder die Leuchtpistole drin? Kannst du mir das mal erzählen? Kannst du mir mal erzählen, wo jetzt die anderen Arschgesichter so schnell angekommen sind? Rührt Granate genau, Punkt, genau in meine Fresse, weißt Finde ich gut, dass mich der du? Idiot. Ich habe jetzt keine Munition mehr, die Leute. Ja gut. Keine Munition und Leuchtpistole ist eine Scheißkombination. Erst am bei uns in der Base spawnen und ein Squad nehmen. Ein Squad. Quad. SWAT, was? Da erstmal runtergumpen. Ja, und Und sterben. einen von hinten ficken. Das Tun kannst du ficken, natürlich. Das wäre jetzt Gustav tauglich gewesen, oder? Gute Granate. Ich bin ein Mörser. Eben, Eben, eben. eben. Hallo Tim. Hast du mich jetzt verarschen? Du sagst Hallo Team, kommt es gerade raus, der von mich zu fliegen. Ja. Also auch gesehen, ich bin auch verreckt wegen dem. Wo sitzen die alle? Keine Ahnung, aber ich habe einen Headshot kassiert. Einfach random Gustav tot. Muss ich sagen, bin ich zufrieden mit meiner Leistung, oder? Ich sag jetzt einfach mal, fahr gerade aufs B zu. Alter, ich hätte dich schier umgebracht. Ich bin am Zünden, ich bin am Zünden, ich hab's Hey zündet. Michi, ich bin im Fall zu 10,2% ein Hacker. Was? 3,2. Kannst du nachschauen. Wie? Auf irgendeiner Seite. Gut, jetzt fängt's an verlegen. Ah nein, Gott. Ja. Ja, super. Danke. Ja, du nimmst mit Fraps auf. Ja, gerade nochmal ein Teamkill. Oh Scheiße. Ich Ach, wollte schon nochmal so. punishen. Arschlöcher. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Baby, don't